Eine Flethfahrt in Hamburg führt uns vom Hunkernstieg durch den Alster Flet zum Binnenhafen. Unter Binnenhalster zur Elbe werden zwei Schleusen versiert. Pflege ist die Bezeichnung für einen natürlichen Wasserlauf an den Elfmarschen. Der Ausdruck Wiederkehr hat nichts mit den romantischen Geschichten der Seemannsweiter und deren Frauen zu tun. Der Ursprung ist viel profaner. Die Schiffe, die in den Fleth einfuhren, mussten nach kurzer Strecke wieder umkehren. Wiederkehr. Das Flethschlösschen war ursprünglich ein Zollhaus. Der Ausdruck Fleth leitet sich vom Plattdeutschen ab und bedeutet so viel wie Fliesen, hängt in Hamburg mit Eppe und Flut zusammen. Training mit dem Sp GSR. Training mit dem Wçi. Der Ausdruck Anthony. Der Ausdruck F buena Strecke wieder umh�ren, friten imarii. Zurück geht das Teil längst entlang der Hafencity und wieder in den Alsterfleet Richtbund-Jürgenheimstedt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017